Heute geht es um eine hübsche, aber rachsüchtige Moorhexe. Folgt mir, wenn ihr euch traut. Willkommen, Freunde des Verwünschten. Euer Totengräber befindet sich hier im Wenner Moor, im Kreis Osnabrück in Niedersachsen. Nicht in dem Wenner Moor im Kreis Coesfeld, das ich in dem Video über den Geisterwald erwähnte. Wer genau wissen möchte, wo sich dieses Moor befindet, wirft am besten einen Blick auf meine Landkarte, in der ich alle Orte einzeichne, die ich besuche. Den Link findet ihr in der Beschreibung unter dem Video. Vor 10.000 Jahren hätte ich hier mitten in einem 150 Quadratkilometer großen Meer gestanden. Durch Trockenlegung und Torfabbau hat das Moor stark gelitten und zurzeit finden hier Renaturierungsmaßnahmen statt. So gibt es hier heute wieder giftige Kreuzottern, fleischfressende Pflanzen und unzählige Augenstecher. Und natürlich hat dieser Ort auch eine grausige Legende. Es heißt, dieses Moor wäre einst der Wohnort der Hexe Grimetto gewesen. Bildschön soll sie gewesen sein. Sie wohnte in einer Schilfburg und lebte friedlich im Einklang mit der Natur. Eines Tages verirrte sich ein, ich zitiere, edler Jüngling von starker Gestalt ins Moor. Er war der Bauerssohn eines Hofes in der Nähe des Moores. Die Hexe beobachtete ihn schüchtern. Natürlich kannte sie sich im Moor aus wie kein zweiter. Sie erkannte, dass der junge Mann auf eine Stelle zuging, an der er versinken würde. »Bleib stehen«, soll sie plötzlich gerufen haben. Der Bauer erschrak und sah sich um. Da erblickte er die schöne Grimetto. Es heißt, er sah in ihre grünen Augen und sofort war es um ihn geschehen. Er kehrte aus dem Moor nicht zurück. Sein Vater machte sich natürlich große Sorgen. Eine alte Pilzsammlerin vermutete ganz richtig, er ist im Moor, die Hexe hat es ihm angetan. Der Vater wurde wütend, weil er wusste, dass es nichts gab, das er unternehmen konnte, um seinen Sohn aus dem Moor zurückzuholen. Doch eines Tages tauchte der Bauerssohn wieder auf. Hand in Hand mit Grimetto erschien er auf dem Hof und verkündete, die Hexe heiraten zu wollen. Das passte dem Vater gar nicht und er hetzte die Hunde auf Grimetto. Diese floh zurück ins Moor. Als sie fort war, erwachte der junge Bauer wie aus einer Trance. Er war froh, wieder auf dem Hof zu sein. Ein Jahr später heiratete er eine junge Frau. Freunde, in einem Märchen wäre dies wohl der Zeitpunkt für »und sie lebten glücklich bis an ihr Ende«. Doch wir sind hier in Deutschland. Und da gehen Märchen und Sagen traditionell oft etwas anders aus. Jedes Kind, das das junge Paar zeugte, starb nach kurzer Zeit. Gerüchte kamen im Ort auf. Die Moorhexe würde dem jungen Bauern im Blut sitzen. Nach einiger Zeit verstarben auch die Braut und der Vater des Bauern. Der Bauer zog sich zurück und es wurde lange ruhig und einsam auf dem Hof. Die Leute redeten und tuschelten. Nach vielen Jahren der Einsamkeit beschloss der junge Bauer, eine Hochzeit zu besuchen. Er spannte 2 Pferde vor einen Karren und machte sich auf den Weg. Als er am Wenner Moor vorbeikam, scheuten plötzlich die Pferde. Die Rappen stiegen auf, der Wagen rutschte und kippte zur Seite ins Moor. Ein greller Schrei ertönte, sowie ein unheimliches Lachen. Die Knechte hörten auf dem nahen Hof den Tumult und kamen herbeigeeilt.
Doch jede Hilfe kam zu spät. Der Bauer lag tot unter seinem Wagen. Allen war sogleich klar, das war das Werk der Moorhexe. Was aus der Hexe wurde, ist nicht weiter überliefert. Wenn es nächste Woche kein neues Video gibt, weil ich aus diesem Moor nicht zurückgekehrt bin, wisst ihr, dass die Hexe immer noch hier haust. Und dass sie ihre Ansprüche um einiges heruntergeschraubt hat, wenn sie statt eines edlen Jünglings von starker Gestalt einen alten, ruppigen Totengräber in ihren Bann zieht. Wer jetzt Lust auf eine weitere Sumpfhexenlegende hat, der kann einen Blick in meine Soundtrack-Playlist werfen. Wie viele wissen, sammle ich dort Lieder, die thematisch zu den Legenden hier und zu meinem Kanal passen. Passend zur heutigen Legende habe ich den Song Swamp Witch von Jim Stafford hinzugefügt. Ihr findet Totengräbers Soundtrack, wenn ihr unter dem Video auf den Namen Totengräbers Panoptikum klickt und dann auf Playlists. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.